The Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Okay. Not right Salut now. zusammen. I gotta check into some shit. Wir haben gerade keine Zeit. Eben, wir könnten da noch Kuriermissionen machen und was weiß ich. Hallo zusammen! Herzlich willkommen zurück zu Let's Play GTA San Andreas. Wir sind nicht mehr so gangsterig angelegt, aber wir sind immer noch gangsterig drauf. Also, wir gehen jetzt mal schauen, ob es schon ein bisschen Cash gegeben hat. Also ich habe nicht gespielt seit dort. Ich glaube es zwar eher nicht und von dem kleinen Rückweg bis dahin. Wow, 4000. Cops around. Ah, komm, also komm, wir grabben die rasch. Hey, Flaco! Oh, jetzt hat's Cops rum. Jetzt wollte ich ein Auto, einen Töff klauen, aber es ist mir dann gleich zu gefährlich gewesen. So, jetzt, ich gehe als erstes etwas fressen. Dann holen wir neue Rüstung. Ah. Nein. Ah, ich hatte doch wieder einen Hotdog gegessen. Ja, egal. Und meiner Meinung nach muss das Gun-Teil irgendwo da sein. Ja, dort ist sie. Ah, da kommen wir nicht durch. Schade, jetzt habe ich oben drüber gumpen. Oh. Jetzt habe ich langsam Sternchen. Du. Also wisst ihr was? Wir sehen uns, wenn ich da alles fertig bin, alles erledigt habe und meine Guns gekauft habe. Meine Guns. Aber zuerst gehen wir fressen. Ja, Cops. Whatever. Whatever. Also, wir sehen uns. Sehr schön. So können wir doch rumfahren. He? Ist zwar nicht meine Lieblingsfarbe, aber es ist okay. Ah, da wir eigentlich nur zum Woozie oder zum Jizzy B können. Jizzy B haben wir ja schon mal angeschaut, die Mission. Die schießt mich gerade jetzt an. Da gehen wir zuerst zum Woozie. Unserem Triadenfreund. Er kann uns sicher noch ein bisschen weiterhelfen. Oder wir ihm und Cash verdienen und Respekt verdienen. Aller Scheiße. So, was hast du zu sagen? Aha, ein bisschen daddeln. I need something taken care of. Wie kannst du gamen, wenn du blind bist? Hey man, quit trying to distract me. Hör auf mich ablenken. What you mean? Can I swim? Yeah. Can you swim well? No, I can't. Shit! Man, damn! Er verliert gegen Blinde im You do Gamen. that? Ja, Woozie ist cool. Aha! Wir brauchen mehr Übung zum Schwimmen, dass wir die Mission machen können. Willst du mich verarschen? Soll ich jetzt einfach sinnlos rumschwimmen? In dem Fall, hä? Egal, wir fahren mal zum Jizzy B halt. Die Mission werde ich, glaube, wieder so halb rausschneiden. Ein Teil davon habt ihr ja schon gesehen. Fuck's name are you doing? Ja, du darfst warten. Danke. Sehr schön. Mach die Tür zu, CJ. Sehr schön. Wuhu! Wow, fast in den Kopf rein. So, GCB ist ja irgendwo da in der Nähe. Aber was noch wichtiger ist, es hat Wasser in der Nähe. Oh. Halt, kommen wir da rein? Ja, kommen wir. So, wir schwimmen jetzt zum GCB. Blöd, aber ich muss, Leute. Ich muss ja wirklich. Warte, jetzt wie tauche ich runter? Control, okay. Ja, es könnte damals echt ein bisschen mehr Sachen haben, finde ich auch. Wow, schaut meine Luft an, wie schlecht. Puh. Aha, ah, das ist nicht ganz gefüllt wie in Minecraft. Alright. Ja, ist cool. Oh, Quallen, tun die ihm weh machen? Nein. Ist das ein Hai? Ich hab gar nicht gewusst, dass es da so Viecher drin hat. Ja, whatever. Gehen wir zum GCB. Los. Schwimm schneller, Carl. CJ, man. Also, und die Mission ist auch wieder mit Verfolgen, aber das Mal, ich habe beim Wiederschauen vom Video habe ich gemerkt, ich muss das nur mit Shift wegnehmen. Ich muss sie nicht abschiessen und dann wieder so wie mit dem Vierer-Ding, oder? Ich muss nur näher herkommen und es dann wegnehmen. Eben, T-Bone Mendez, den kennen wir. Go to the ambushed van. Ah, get the ambushed van. Okay. Ist es eine andere? Nein. Bin ich gestorben und habe es nicht gespeichert? Ah, ich weiß nicht. Vielleicht haben wir jetzt einen Teil von der Geschichte verpasst, aber ich meinte es eigentlich nicht. Ups. Die ist lustig gumpet. Burger. Ja, komm, wir machen rasch einen Burger-Stop. Ja, definitiv. Ah, jetzt habe ich gedacht, das steht wieder schön. Alright. Burger Shot. Ein Burger Stop im Burger Shot. Leck, haben die erst grusig da. Aber schöne Hüte. Gib mir das Grosse, bitte. Nein, nicht Salattellerli, sondern das Big Fat Menü. Munch your way to bliss, sir. Essen wir grad zwei. Do come back again. Die nehmen wir noch einen Feuerlöscher. He? Ah, den holen wir jetzt nicht, brauchen wir nicht. Und schauen, was wir noch gekauft haben. AK. Sie ist jetzt gerade neu verfügbar. Oh, ich werde langsam dick. Schaut's an. Ja, jetzt habe ich zu viel gegessen. Aber ich hoffe eben eigentlich, dass man so die Energie kann auffüllen kann, die da einer geschrieben hat. Aber er hat auch gesagt, er ist nicht sicher, von dem her. Whatever. Ich nehme es nicht allzu ernst. Wenn es geht, ist gut und sonst renne ich einfach wieder rum. Gib mir das. Ah ja, wir sind in einer Mission. He? Wir sollten noch zum blauen Zeug dort. Wow. And just say another word. I'm gonna put down the iron shirt of the world. What? Satan is an evil lost man. Ah, ja, genau. Ja, es ist die. Also, ich zeige euch rasch, wie es geht. Links Control. Oh! Oh, die Siechen. Ja, dann nehmen wir halt erst die zwei. Eine. Wir haben zum Glück keine Zeitbegrenzung, gar nicht. Oh, ich dachte, der biegt ab. Aha, jetzt haben wir es gestohlen. So geht's. Es ist eigentlich gar nicht so schwierig, wenn man weiss, wie es läuft. He? Oh, und wie gehen würde ich jetzt die AK da übers Dings legen? Okay, verfolgt mich nicht. Da über den Lenker und ein bisschen rumballern, aber geht leider nicht. Ich kann das Bier drücken, wo der Wald runterbrennt. Yes! Rasch die Hand ausgestreckt. Wuhu! Oh nein! Oh, fast in Laternenmast. Wow, Bullen. Oder Triaden. Es waren, glaub ich, Triaden gewesen. Bullen sind doch nie so viele auf einem Haufen. Jump! Jump! So, welcher ist echt näher? Ich glaub, der links. Hä? Ich gehe jetzt zuerst auf den links. Auf die Karte getraue mich nicht mehr zu schauen, weil sonst meine Maus eventuell rausgeht und dann kann ich alles nochmal machen. Und das schiesst mich an. Der rechts wäre zwar gleich, jetzt fahren wir fast an dem vorbei. Dort ist er. Ah, der ist höher oben. Dort ist er. Bist du auf der Autobahn? Nein, dort oben ist er. Ah, ich bin doch extra vorsichtig. Egal, hören wir Reggae-Music und holen den langsam aber sicher ein. Da kommt er gerade. Ha! Ey! Oh, die kann ich. Oh yeah, die kann ich sowas von. Haha! Ich bin der Motorcycle Raider. Raid heisst Überfall, also darum. Glaube ich. Raubüberfall sogar oder irgend sowas. Oder Plünderung, irgend so etwas. Snap. CJ, please. Ja, also die Bördli nerven damals richtig. Es wäre geil, wenn man mit einem Töffi irgendwie nicht drüber käme. Weißt du, so. Dass du einfach rasch bremst und dann das Teil sich Vorderrädchen kannst draufstellen und dann zack. Hast du das Shit. Ja, whatever. Es geht jetzt also. Jetzt haben wir Gras. Yep. There you are, guy. Uff. Got it. Bike Skill upgraded. Ja, eben richtig. Oh, ich liebe die Straße, vor allem zum Runterfahren. Aber rauf ist auch nicht schlecht. Wenn man richtige Geschwindigkeit hat. Jetzt wird's aber geil. Oder? Ist da? Woohoo! Oh. Hast 22 $ so gemacht. Oh nein. Oh, du verfolgst mich gleich. Whatever. Du wüsstest, für wer ich arbeite und wer ich dann wird umlegen. Hä? Pimp of the Town. Jizzy B. Yes. Perfect. Gib mir den Cash, man. Oder gib mir deinen Ruf. Oder gib mir einfach etwas. Ja, also. Und ein Freudebad. Wuhu! Ja, Leute, ich tauche da ein bisschen rum, schwimme ein bisschen rum und wir sehen uns gerade in ein paar Minuten wieder. So, ich habe noch nichts ergattert, aber au! Du Siech! Ey, nein, bleib doch da! Ich habe noch nichts ergattert, von wegen besser schwimmen und so, aber ich habe jetzt gefunden, ich tauche mal da zu diesen Schiffen her. Mal schauen, ob wir ein bisschen Pirat spielen können. Ja, ich habe jetzt das Schiff da, ja. Oder das dort, ja. Ja, ich bin Pirat. Ah, da kann ich gar nicht durch. Ah, das läuft. Doch. Yeah. Ein Segelschiff mit Motor. Ich bin der König der Welt! Ah, jetzt gehen wir ein bisschen auf die Straße mit dem, ein bisschen pimpen, schaut mal mein neues Schiff an. Wuhu! Schön, hä? Grad nochmal. Wuhu! Ja, whatever. Also, ich gehe noch meinen Morgenschwimm machen und dann gehen wir zum Jizzy B zurück. Also. Als erstes habe ich weniger Fett bekommen, dann habe ich mehr Muskeln bekommen und dann noch Stamina. Aber irgendwie beim Schwimmen selber hat sich jetzt nichts verändert. Wir gehen zum Jizzy B. Ah, Lung Capacity. Schön, wir können den Atem länger anhalten. Das ist doch geil. Das habe ich wollen. Ich glaube, das ist das, was der Woozie will. T-Bone, pump your brakes, baby. Take a chill pill and just lay back and let the red mist fall, brother. Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, Holmes? Hey, partner, T-Bone, look. Oh, Also, he's a real hero out there. Say, der Mexikaner hat Angst ein bisschen, ja, gegen etwas. What are you vato stupid? Someone's onto us. Jemand sei We need to ihnen go hinten back dran. and rethink. I think they was just trying their luck. Mike, Mike, I've been trying to contact you. What? Oh, man, where are you? Okay, just keep talking. Hey, Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce. What trouble? Who is Mike? Man, they taking the yay shipment and the van, and Mike's still in the back. Well, what we going to do? How the fuck we going to know where He's he got is? his phone. He's going to talk to us till his battery runs out. Come on, we got to bounce. All right, Okay. that's it. Wir wissen nicht, wo er ist, wir müssen ihn jetzt finden. Gotta make this quick. Alle miteinander. Mike doesn't got Aha. much time on his battery left. He says Okay. he can hear seagulls. Mike can hear gulls. Gulls. Seagulls? Shit, that could be anywhere in this town. Okay, also Seemöwen. So, oh, Seagulls, heavy Seemöwen. machinery? Seagulls sind What is einfach that, building Möwen. site or landfill or something? There's a building site in Doherty. Doherty, okay, gehen wir mal dort hin. Dort hat es nämlich so Hafendings, oder? Hafenanlage. Oh Gott. Ich sollte aufhören, mit dieser Leertaste zu sliden. Hey Triade, alles cool? Hey, just hang in there, Mike. Help is on the way. Ja, Mike, wir kommen. Keine Ahnung, wer du bist. Aber wir müssen wegen dem GCB. Und wegen dem Dings. Mendez. T-Bone Mendez. Español. Spaniöckel. Ah, Mexicano. Sorry. Juhu! Oh, ich liebe die Stadt so fest. Und nochmal. Phew. Okay, wir sind in Doherty. Was hörst du, Mike? What can you hear? Ah, haben sie da He says he eingeschlossen. can hear a truck reversing. He says it's busy like a freight depot or something. Freight. Oh, they must be down at the dock. Aha, Get to the docks in Easter Basin. Alright. Docks in Eastern Basin. Oh Hey, shit, we'll be there in a minute, Mike. Oh shit, wo müssen wir durch? Wo kommen wir am besten durch? Nicht, dass wir uns irgendwo verfahren und dann einfach nicht mehr vorkommen. Wir müssen aus dem Auto, das Auto geht kaputt, was weiß ich, oder? Es ist ja schon 100'000 Mal passiert, so etwas. Easter Bay Airport, ah. Shit. He says they stopped. Then he heard gunfire. Gunfire? He thinks they just shot their way through a security gate. They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot. To Airport? the airport. Rápido. Rapido! Oh, sorry, man. Rapido at the airport. Taking off and landing. Ja, okay, eindeutig sind sie dort. Hä? Wenn er hört so Flugzeuggeräusche. Ah, ich Hey, hasse don't die worry, Mike, we're Stabile. nearly there. Mike's cell phone battery is running low. Ja, ich weiß. Wir wissen jetzt, wo er ist. Ich hoffe, das ist okay und sonst. Ja. Nein! Ah, scheiß Kapp, die kann ich jetzt nicht brauchen. Hoffentlich haben wir gerade umgefahren und er verliert uns wieder. Okay, ah, dort sind sie durch. Das Tor ist jetzt offen. There's the gate. And some dead security guards. Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should Van, work okay. now, Holmes. Tag? What the hell is a tag? After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in the white. Das Signal We nimmt was gonna ab, jetzt follow sind wir it to da the wieder auf gang, die andere but Seite. something must have fucked up. And now we gotta use it to find the van and rescue Mike. Oh, Also. how it work? Simple. Closer we get, the stronger the signal. Ja, das habe ich schon begriffen. Hey. Shit, ist er. there they are. Alright. Oh nein. Ja, wie machen wir das? Wie machen wir das? Also zuerst mal sicher Töpfe umfahren probieren. Okay. Da ist nochmal einer down gegangen. Und wir haben Platten, Scheissdreck. Schiessen ab, Mann! Schiessen ab! Ah, alles muss man selber machen. Alright. Mike, you're alright? Hey, man, come on, hurry up. Apúrate, apúrate. About time, T-Bone. Alright. Who the fuck is this? Oh, wow. That's one of Jizzy's clowns. Relax, Güero. Güero. Hear that? We gotta torch this van with the coke in it. Hey, Charlie, Güero, Ah, we ain't Kokain ist torching drin. nada. This is a setback, but doing 20 to life is a little more than that. Comprende, amigo? Hey, he right, man. Let's do it and get the hell out of Hey, here. who the fuck asked you, payaso? This ain't a committee. Exactly. I call the shots. Now shut Okay. up and let's go. Er ist gerade aggressiv geworden, weil ich mich eingemischt habe und der andere sagt, richtig, niemand mischt sich ein, ich sag, was durchgeht. Ah. Können wir mal AK austesten. Yeah, geiler Sound. Eins Magazin lassen wir drauf. Mehr nicht. Ah, das langt ja schon. Was macht die Limousine dort? Oh, before the cops come. Haben wir nicht die Limousine nehmen, guys? Ah, egal, komm mit. Take Toreno away from the burning van before the police arrive. Ja. Sind ja schon weg. Sind schon weg. Oh, da ist ein Cop, hä? Who cares? Platte Reifen sind wir am Umcruisen. Was? Jetzt haben sie uns gleich entdeckt. Ja, ich gehe auf Doherty. Warte jetzt. Ah. Oh shit. Oh shit, unser Auto ist fast kaputt. Das ist eine ganz schlechte Idee da. Da könnten wir übrigens noch Rennen fahren. Das habe ich euch, glaub, mal gezeigt. Aber eben, ihr wisst, dass ich von Rennen denke. Nein. Don't get out, car cops. Don't get out. Just stay in there. Alright, thank you. Ah, ihr hört doch mal auf, rumschiessen. Es gibt nur mehr Aufmerksamkeit. Okay. Ich bin kaputt. Ja, es geht noch. Wir rauchen noch nicht mal weiss. Es ist okay. Ja, ich glaub, wir schaffen es, wenn jetzt nicht gerade ein Einsatzwagen kommt, alle rauskumpeln und uns abschiessen. Ah, Einsatzwagen kommen gar noch nicht. Jetzt kommt das erste Heli. Okay, keine Cops rum. Sehr schön. Perfekt. Ja. So. Müssen wir dich noch zurückbringen oder haben wir die Mission erledigt? Okay, zurückbringen. Voll easy, machen wir doch. Machen wir doch. How long you been working for Jizzy? Whoa, I haven't whoa. seen you before. Just got into town last week. I've done a couple jobs here and there. Yep. Just got into town, huh? Where were you before that? Hey, what is it? Er fragt uns jetzt aus, was wir so, wie wir zum Jizzy gekommen sind und so. Er traut uns noch nicht wirklich. Give me his wallet. What? Hey, get off! Quit struggling and concentrate on the road. Here you go, Mike. Carl Johnson, huh? Okay, er hat jetzt unsere Brieftasche, also unser Portemonnaie. Better still be there when I check it. Shut the fuck up. Er überprüft jetzt wahrscheinlich, wer wir sind und wird früher oder später zu uns zurückkommen. Oder anrufen, sehr wahrscheinlich einfach anrufen. Juniper Hill, wisst ihr, was das ist? Das ist nämlich ein Irrenhaus in Amerika, oder zumindest in einem Buch von Stephen King. Ich weiss nicht, ob es wirklich das gibt. In Es kommt's vor. Egal. Er wird jetzt wahrscheinlich auf uns zurückkommen und wir können dann so weiter aufsteigen oder besser gesagt näher an Smoke herkommen und an Ryder. Okay, Carl Johnson. You did good today. Wir haben's gut gemacht, Man, now eben. shake the spot. We got shit to talk about. Wir sehen uns sonst das nächste Mal. Peace. Cheese.